Ach, von der Rumsstadt, stellt euch doch mal ein eigenes Bett. Wart euch eure Krämpfe für den Kaiser aus. Ich glaube, die entscheidende Schlachtenschnitzung schon weit bevor. Ja, okay, ich gebe euch jetzt ein Auto und bin euch das gleiche Zubo. Schau dir mal, Männer. Schau dir mal, Herr. Schau dir mal, Herr. Ich gebe jetzt noch ein paar Männer mit sich. Ich bin jetzt noch vor, ich bräuchte euch das Teufel. Aber nein, aber das ist praktisch. Der Kaiser hat 10.000 Mann verlammert. Die Festung, sie ist stark. Doch in diese Mauer, er hat sich mal eingerannt, so sind wir verloren. Hey, hey, los mit dem Gerede. Wir scheinen. Wir hoffen, wenn ich zu viel weine will. Wir weinen. Geht zu fett und mutter euch aus. Von Abte, von Umze. Ich sage euch, ich sage euch, denkt doch mal, wer fliegt denn aus Wahnsinn zu Worten. In die Übermacht, das Geil ist, haben wir keine Chance. Ich sage euch, wir wollen den halben Anschluss an unser Leben retten. Ihr werdet nicht parat, ihr damit geht. Ich sage euch, wir wollen den Halbzübchen. Gleich. Da muss ich doch die Fresse. Ja, ist gut. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Jetzt kommt mach ich jetzt. Hier ist der Zahnstocher. Ja, ich weiß nicht. Geht los, ihr beiden! Danke völlig von Zins! Jetzt gleich nehmen wir unseren Tagbein! Gefuhr! Denk der Platz immer noch nicht! Der Eure, erst wenn ich hauptsache an der Festung geworden bin, hätte ich meinen Platz gebunden haben! Diesen müssen wir gerade erst mal verdienen! Gefuhr! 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 Ihr seid noch zwei Tage alt geborn! Für euch reicht es. Reicht es. Reicht es. Ach ja! Ihr magt das nicht. Ja! Ja! Boah! Oh! Ha? Reicht es schwer. Heute hat euch der Verein geholfen. Ich mag ja nicht abhängig davon sein. Aber das letzte Mal, wenn ihr mich zum Glück habt. Ah! Ah! Tritt mir aus den Augen! Hier! Und sieh auf! Hin zum Bett! Geh schon! Applaus